Get on up. Get up. Get on up. Get up. Hallo, ich bin Marlene, dein Personal Coach. Welcome zu meiner Online-Practice und viel Spaß. Okay, als nächstes machen wir weiter mit einem meiner Favorites, der Yawning Exercise. Okay, du stellst das linke Bein auf, das rechte ist ausgestreckt. Mit der Einatmung geht das gestreckte rechte Bein nach oben, Arme liegen gestreckt hinter den Kopf. Jetzt ist eingeatmet. Mit der Ausatmung beugt das rechte Bein, die Hände umfassen das Knie, komm hoch und atme hier total aus. Komplette Ausatmung hier, alle Luft raus aus dem Körper. Total ausatmen. Mit der Einatmung, Release, beide Beine strecken. Oh, gerne, wenn das Bedürfnis besteht, oder Seitenwechsel und Beinwechsel. Das inaktive Bein ist immer aufgestellt, also jetzt ist der rechte Fuß aufgestellt, das linke Bein ist gestreckt. Mit der Einatmung gestreckt das linkes Bein nach oben, Arme gestreckt hinter den Kopf. Mit der Ausatmung Knie beugen, mit den Händen umfassen, hochwippen, Kinn ist dabei auf der Brust. Komplett ausatmen, alle Luft hier raus aus dem Körper. Einatmen, Release und Seitenwechsel. Mit der nächsten Einatmung geht das rechte gestreckte Bein nach oben, Arme gestreckt hinter den Kopf. Mit der Ausatmung Knie ranziehen, Kinn auf der Brust, komplett ausatmen hier. Einatmen, Release. Und Seitenwechsel. Es kann einen Moment dauern, bis dieses Bedürfnis zu gähnen eintritt. Und bis dahin machst du einfach eine Zwischenatmung. Mit der nächsten Einatmung gestrecktes linkes Bein nach oben, Arme gestreckt hinter den Kopf. Mit der Ausatmung Knie ranziehen, mit den Händen umfassen. Komplett ausatmen. Einatmen, Release und Seitenwechsel. Inaktives Bein immer aufstellen. Eine Bewegung dauert genauso lange wie der jeweilige Atemzug. Okay, eine letzte Runde. Einatmen, gestrecktes rechtes Bein nach oben, Arme gestreckt hinter den Kopf. Mit der Ausatmung hochwippen. Komplett ausatmen, alle Luft raus aus dem Körper. Einatmen, Release. Und Seitenwechsel. Nächste Einatmung. Gestrecktes linkes Bein nach oben, Arme gestreckt hinter den Kopf. Mit der Ausatmung Knie ranziehen, hochwippen, komplett ausatmen. Einatmen, Release. In Shavasana. Und hier spür kurz nach und nimm einfach die Energieveränderung im Körper wahr. Schön, dass du dabei warst.
Du erreichst mich unter marlene@berlinyoga.com. Namaste.